Ich bin für einen Tag ein Student. Nein, Spaß beiseite, aber wir sind heute wirklich an der Fernfachhochschule Schweiz in Zürich, gerade an HB. Die bietet nämlich den allerersten Gaming Engineering Studiengang an. Heute lerne ich einfach, wie man ein Game programmieren tut. So, jetzt haben wir alles bekommen, PC, alles parat gemacht und jetzt sind wir im Schulzimmer. Also ich bin ehrlich, noch nie habe ich so ein schönes Schulzimmer gesehen. Schaut mal die Aussicht da hinten an. Sind wir da wunderschön Zürich. Schreibt mal in die Kommentare, würdet ihr so etwas auch machen oder könnt ihr sogar programmieren? Die Studis da haben so Schokolade, aber ihr könnt einfach Lift fahren. Ich kenne es noch von der Berufsschule. Die ganze Zeit die Treppe hochlaufen im fünften Stock bei 30 Grad Wetter. Das Studium, das ihr an der FFHS würdet machen, geht 9 Semester lang und kostet 16'000 Stutz, das heisst 1777 Franken pro Semester. In diesem Studium lernen ihr AI, VR, Software Engineering und ganz, ganz viele andere Sachen. Die müsst ihr aber abchecken auf der Seite von der FFHS. Und jetzt wird mir beigebracht, wie ich etwas programmiere. Max, jetzt machst du einen Melonenbaum, wo dein Gesicht drauf ist. Die Melone isst, dann sollte es schneller sein. Ich sage, es erst haben wir geschafft, und zwar die Melone hat jetzt mein Gesicht drauf. Du siehst Wachstime, Ripe Time, Rotten Time, wie lange hat es zum Wachsen? Time. Ja. Ja, genau, Enter. Oder auswählen, ja. Das ist ein Vorschlag eigentlich. Das heisst, wir machen jetzt den Konstruktor da, Attribute weitergeben, Hours, Minutes and Seconds. Nachdem dass die Melone wirklich mein Gesicht drauf hat, ist es dann ans Programmieren gegangen und ich habe es wirklich geschafft, dass die Melone gewachsen ist. Ich konnte sie können essen und dann bin ich schneller geworden im Game. Nach abgeschlossenem Studium und Erhalt von eurem Diplom könnte das euer Büro werden. Ihr könnt aber auch in der Game-Branche, in der Special Effects-Branche arbeiten oder in der Medizintechnologie. Jetzt einfach noch erfahren, ich bekomme jetzt einfach noch das Diplom über. Max, da ist dein Diplom. Merci.